Nach Eindrücken suchen wir heute in unserem neuen Schulgebäude, um diese zu vergleichen mit einigen, die in die Vergangenheit reichen. Die Villa wird immer die Schule sein, in der wir zuerst waren, klein und allein. Doch wir wuchsen schnell heran, hatten keinen Platz mehr dann. In Container und Seko gingen wir, doch da war es nicht so schön wie hier. Jetzt in der neuen Schule, yeah, sind wir alle viel, viel mehr. Und endlich sind wir nicht mehr getrennt. Wir sind groß und klein zusammengemengt. Bunte Wände, breite Flure, Platz für alle zu Genüge. Der Glasübergang ist besonders schön. Über diesen werden wir noch sehr oft gehen. Drücken, Push, Pousse steht an unseren Türen, um die Internationalität nicht zu verlieren. Der Geruch nach Farbe ist noch da. Doch die Technik hier ist wunderbar. Verschlossene Räume, alt und neu zugleich, geben Charakter unserem Reich. Verwirrende Gänge, wie im Labyrinth, zeigt, dass wir erst eingezogen sind. Die Flure werden erfüllt von Gekicher. Neue Lehrer gibt es auch, sicher. Und jetzt warten alle gebannt, sind aufs neue Schuljahr gespannt. Wir sitzen jetzt hier voller Freude in unserem fantastischen Schulgebäude. Wir stehen hier, schauen uns um und erinnern uns an damals. Alte, kleine Villa, doch alles fremd und neu. Jetzt sind wir in der gleichen Lage. Neues Gebäude, altes Gefühl. Fremd und neu, statt alt und vertraut. Großes Farbspiel auf den langen, kahlen Fluren. Soll ein Gefühl von Heimat geben? Mit alten Freunden an deiner Seite entdeckst du neue Gesichter. Deine Schritte hallen von den Wänden wieder, doch zu wenig Platz, um frei zu sein. Schaust durchs Fenster, siehst Natur, umrahmt von Glas und Stein. Runde um Runde, verirr dich nicht, kein Weg, der dich leitet. Stille drückt auf mich, stärker denn je, hält mich im Arm, lässt mich nicht gehen. Himmel so grau, grau wie die Wand. Grau wie Metall, alles verwandt. Immer im Kreise, Runde um Runde, verirr dich nicht, kein Weg, der dich leitet. Alles so neu, doch an jeder Ecke ein alter Gedanke, hält fest wie eine Zecke. Thank you.
vertrautes Licht, gewohnte Pfade. Nur die Erinnerung bleibt, die ich kaum ertrage. Aber nach und nach verwachse ich mit diesem Ort, wie das Gras mit der Erde. Und insgeheim frage ich mich, ob ich hier glücklich werde. Angstschweiß, kalter Angstschweiß, er rinnt aus meinen Poren, bin nicht allein und trotzdem so verloren. Meine Schritte, sie hallen durch die hohen Gänge, kein Laut dringt an meine Ohren, nicht mal verlorene Klänge. Gleich erreiche ich das Klassenzimmer, hoffentlich wird es jetzt nicht noch schlimmer. Ich öffne die Tür und blicke in fremde Gesichter, sie starren mich an. Begleitet von höhnischem Gelächter. Mein gehetzter Blick streift quer durch den Raum, schon wird alles unwirklich, wie in einem Traum. Meine Gedanken schalten auf Autopilot, wahrscheinlich die beste Lösung in meiner Not. Als ich auf den leeren Platz zusteuere, brennt ihr Flüstern in meinem Rücken wie pure Säure. Nach dem Gong renne ich schnell hinaus, durchschieße die Massen, will nur noch raus. Eine sanfte Träne rollt über mein Gesicht. Doch was ist das? Ich bin getaucht in gleißendes Licht. Jemand setzt sich zu mir an die Wand, sieht mich kurz an und reicht mir die Hand. Sie ist ganz warm und so spüre ich, wie die Trauer Stück für Stück von mir bricht. Frohen Mutes kehre ich zurück, bin getränkt in pures Glück. Nun scheint alles so einfach und klar. Spüre die Ruhe in mir, bin ihr ganz nah. Klein. Voller Aufregung. Die alten Zeiten. Hinter sich gelassen. Verwaschene Gefühle. Gewaltig erhebt sich das Unbekannte. Aufregung. Unentschlossenheit. Doch ich kehre nicht um. Unglaublich leuchtende Farbspiele, unberührte Gänge. Meine Schritte hallen. Trällernde A's und O's. Altes Gemäuer mit neuem Selbstbewusstsein. Doch ich kehre nicht um. Freude. Zufriedenheit.
Geborgenheit. Dankbarkeit. Doch wir kehren nicht um. So heißt unsere Schule, ob neu, ob alt, es bleibt Ecole for Life. Ob groß, ob klein, wir laden euch alle ein. Wir sind nicht nur international, sondern auch G-E-N-I-A-L. Ob alte Villa, ob modernes Haus, wir blicken immer geradeaus. Der Umzug ist noch nicht lange her, dadurch ist die Schule noch ziemlich leer. Wir lernen zwar gewissenhaft, trotzdem wird auch viel gelacht. Wir warten auf euch. Los, gebt Gas!